Hey everybody, I'm Phoenix. And I'm Mike from Lincoln Park. Enjoy the Euro 2012 on ZDF. Der Kicker-Hit heute, Lincoln Park mit Burn It Down. Außer Koren vom ZDF als EM-Song für die Bilder des Tages. Fußball in ihrer Heimat USA eher ein Spatensport und doch wagen Lincoln Park in Berlin ein Spiel gegen das Label. Ich habe Respekt für das Spiel entwickelt. Ich spiele das jetzt gerne. Ich hatte in meinem Zimmer das Poster von, wie heißt er nochmal, Lothar Matthäus. Linken Park brennen für den Fußball. Dem EM-Fieber kann sich keiner entziehen. Jeder hat da so seinen Geheimtipp. Ich suche die Mannschaften nach den Farben aus, die ich mag. Und ja, die ich mich für über den Werernen скаж歩. Welch ein três?